Hi, na? Ich bin der neue Trolling-Singer. Get away from me. Draht ihn nicht rum, oh oh oh. Der Kommissar geht rum, oh oh oh. Alles klar, Herr Kommissar. Blow a kiss, fire a gun. We need someone to lean on. And you gotta work, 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 work. And you make work, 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 work. You make really good work, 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 work. You gotta work. Hey, girl. Where you going? Hey, girl. What you doing? Who's that girl? Who's that girl? It's... Amy! Hey! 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 Steht auf! Wenn ihr am Boden seid, steht auf! Entschuldigung, hab ich gerade unterbrochen? Hast du das gut zugefahren? Is it too late now? Say sorry! Skinhead, skinhead, running through the night. Skinhead, skinhead, looking for a fight. Skinhead, skinhead, starting lots of trouble. Skinhead, skinhead, go around the road. Skinhead, skinhead, looking for lots of trouble. Skinhead, skinhead, looking for lots of trouble. Skinhead, skinhead. Na cool! Drinking ruby bubble. Very. Ha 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 ha! Here is Jonny! Johnny B good! Wird! Denn du bist, was du isst. Es ist... Nudeln! Nudeln! Waddup? Eis, Eis, Baby! Bitte? Und Pilze! Und Pilze! Eis, Eis, Baby! Und jetzt, stop! Das schmeckt gut! Das ist, wie ich fühle. Ich bin kalt und ich bin schade. Ich leide auf dem Boden. Dann klopft ich kannst, kalt und das ist gelieb. Ich kann sehen, dass das perfekte Skye da ist. Denn du bist, was du isst, es ist mein Eis, mein Eis, es ist mein Eis, es ist mein Eis. Ich verstehe euch nicht. Ich verstehe euch nicht. There's something happening here, what it is, ain't exactly clear, but there's a man with a gun over there, telling me, now it's time to stop, what's that sound, everybody look what's going down. Okay. Time to say goodbye. Ich liebe euch, bis zum nächsten Mal. It's time to say goodbye. Ich weiß nicht, wo ich hinfahre, aber gleich gibt's einen Knall. Das war's dann auch erstmal wieder mit dem Trolling-Single. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Besonderer Dank gilt natürlich wie immer den Leuten von Patreon, die uns eine riesige Unterstützung sind. Wer Bock hat, uns zu unterstützen, kann ja mal vorbeischauen. Und ich habe jetzt die Goals auch ein bisschen realistischer gemacht und werde mir auch neue Rewards überlegen. Meine gesungene Dankeserwähnung vor ein paar Monaten kam mir auch echt gut an. Deswegen dachte ich mir, Kalle sollte das vielleicht auch mal machen. Also habe ich ihm einfach spontan ein Lied gesagt und ein paar Patreon-Namen. Und herausgekommen ist folgendes. Das ist Zeit für Patreon. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.